Hahahaha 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 Oh nö! Nein! Nein! Der Vater hat dich damals im Müllsack in den Keller geworfen und hat gesagt, das ist für den Flohmarkt. Genau. Jetzt kommt der Lüben. So. Nix, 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 nix. Nix Baby for your biddies Mwah I swadled em The hype is so fucking real dude. Holy shit. Thank you fuck, dude. Aa-a-a-a-a-a-a-a-a-a-a-a-a-a-a-a-a This is the best time of my life Don't know how I could feel so high I wish this night would never end I can't believe that this is real, I can't explain just how I feel, I wish... Ich find das so geil. Ich find das so geil. Marcel, jetzt hört es gar nicht mehr auf, oder? Jetzt wird es nicht mehr aufhören, ich bin mir ganz sicher. Das war deine falsche Entscheidung, du kleiner Sportfreund. Ja, deswegen sagt Marcel auch immer blöde Kuh zu mir. Das ist so sein Ausdruck. Das ist... Ja. Seitdem er mich so richtig gern hat, nennt er mich auch blöde Kuh. Davor war das nicht, ne? Ich hatte schon Angst, dass er mich nicht mag. Das darfst aber auch nur du. Ne? Leute, fang. Fang. Oh Gott, Marcel, das tut mir leid. Im... Im Talk vorhin schon gemerkt, da war doch noch gar nix. Oh, Marcel, das tut mir leid. Also, das wollte ich nicht, dass das so rüber ankommt. Alter, was stimmt mit seinem Gesicht nicht? Was hast du hier? Was habe ich wieder gesagt, Matze? Was... Was habe ich wieder gesagt? Okay. Okay, okay, sorry. Das hat ja eine ganz andere Bedeutung so. Warte, ich muss doch eigentlich... Eigentlich muss ich so sitzen. Oh. So. Weil nur die Kuhln sitzen so tief, ja? Gell? Was hast denn du? Ich habe gar nix. Ich habe meine Finger. Achso. Oh, mach dich nicht mehr. Warte auf, ist so zack, Alter, zu gehen. Ich habe gar nix. Ich habe meine Finger. Ja, ja. Oh Gott, verdammt. Es kenne ich heute nicht, ey. Mein Kopf ist mal wieder so rot geworden. Ah! Hä? Ich habe mich erschrocken, Mann. Ach, da ist ein Spinner oder so drinne. Sorry, ich wollte euch nicht anschreien. Oh, Babylon fire! Oh, Babylon fire! Can you hear my voice? Can, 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 can. These are regular safari in my ba-ba-bi, ba-bi-bi-bi-bi-bi-bi-lon Fire is my soul, fire is my pressure, can you feel my under-time pressure? I'm a human in a human world, when the planet is rising and you feel the pain in my heart And in my soul, I got mercy drips and I want to be free as a bird I'm a human, it's a fireplace when you wanna rock our things And I'm feeling the pressure and love you gave, oh Babylon is a fire burning soul And I want to be free as a bird and I'm flying away So you come, go My little sisters and brothers, you have to be earned Something is wrong in our world We have to fight back, we have to love it nice But we have to be killer trisender Here is a horizon in our humanity When you be earning pleasure and love to be We have to stand up and fighting back When we came in as a huge human Ready, ready I've got this killer, please not some mercy right Coming from the sister ties These are Reggae Babylon revolutionized And we have nothing more than pain In our heart and our soul When the eye is flapping race We have an ease behind us and sweet We wanna fight back, coming from Baby Bieland Ach, Leben haben wir noch Halt's Maul! Also nicht du! Sorry! Ist auch ein wenigst mehr Was ist denn das für ein Wo ist denn der Wichser immer? Hey! Entschuldigung Das sind die Das ist voll gruselig Und irgendwie hab ich heute richtig Herzrasene Mom Ah! Ah! Okay, okay, okay Das riecht nach Tod Nach Tod und Verwesung Nicht gut, Junge Das riecht nach einem abgelehnten Antrag beim Jobcenter Nach Scheiße Eile, Eile! Die Eule mit der Beule Aua, sagt die Eule Ich glaub ich hab ne Beule Die Beule wird jetzt blau und dick Und ist leider gar nicht schick Mach wieder weg Ja, also guck, sie starrt immer noch drauf Sie hat wahrscheinlich maximal reingezoomt Nochmal ein Screenshot, dann reingezoomt Und dann nochmal reingezoomt Und dann reingezoomt Und nochmal ein Screenshot gemacht Ja genau, das ist größer Oha, okay, okay Ey, nee, das, ey Das, das Nee, das, äh Das, das wird mir jetzt hier zu viel Tschüss Ciao, Kevin Kevin, es tut mir leid Es kommt echt nicht auf die Größe an Genau Auf die Technik Es kommt auf den Charakter drauf an Hä, nee Sag mal Pass ich, wenn das eine Oh, du auch Jojo Ey, wir sind immer so nett zueinander Das ist so richtig schön Das ist so richtig familiär Geil, einfach geil So viel Liebe gibt noch nicht einmal meine Familie Hä Manze Das ist voll gruselig Und irgendwie hab ich halt richtig Herzrasen Mom Okay, okay, okay Oh Mann Ich kann nur nicht rennen, Alter Ich hab Angst Oh mein Gott, okay Nee No way No way Alles klar Ach Gott Love ich Gronkh Luki fragt Wann wir mal eine Runde Spielen wollen Liebe Grüße von deiner Ziehtochter Guten Stream Großer Kleiner Junge Ich warne dich, ne Wenn du das machst Du öffnest die Büchse der Pandora Ich werde dich So, wir hören mal kurz rein Das hat er gefragt, ob wir das diesen Freitag machen wollen Aber ich wollte diesen Freitag noch nicht Weil ich ehrlich gesagt ein bisschen hutzlig zu Hause sitzen wollte Mal gucken, ob er es liest Wollen mich nicht so stressen Deswegen haben wir den Das kann er überlesen haben Am 2. Februar ist der PC-Baumspiel Am 2. Februar Ich hoffe, er ist verliebt Die kennst du Blöde Kuh Warum beleidigst du mich dauerhaft? Ah Das wird's Ich verstehe dich Ja, also Mein Zielgewicht Dünn Da war gerade ein Kind, Alter Ich stehe da auf Streamer Ja, okay Bis dann Dir auch noch einen schönen Tag Oh, du auch Jojo Ey, wir sind immer so nett zueinander Das ist so richtig schön Das ist so richtig familiär Voll geil Einfach geil So viel Liebe gibt noch nicht einmal meine Familie Her Willkommen, Willkommen, Willkommen Mmhmm Willkommen, Willkommen, Willkommen Mmhmm Make sure you guys give Jades Ups Upsi-Pupsi Es gibt tatsächlich gar keine Ah, du blödes Arschle Ja Scheiß Optik Und du? Rose, danke schön Rose, freut mich Für die hässliche Karre Also das ist eine wunderbare Ist das nicht so? Oh mein Gott Oh mein Gott Das ist ein verfickter Zombie hinten drin Ach du Scheiße Ist doch cool, oder? Hallo Bin da Kumpel wie Sau Ja, Mats, vergiss nicht, ne? Ich komm dich auch besuchen Dann sind wir auch Kumpel wie Sau Wenn du willst, kann ich eine Adrenalinspritze zur Sicherheit mitbringen Das wird schon Wenn du umfallen solltest Ne? Ich jag die Ich jag die in dein Herz Vertrau mir Ich werde dich retten Ich kotze doch Wenn Wenn's nur kotzen ist Und duast Untertitelung des ZDF, 2020